und Grad, also das muss doch nicht sein, oder? Mein Auspuff hat gerade ein paar Schläuche durchschmort. Ich hoffe nicht der Bremsschlauch. Von der Auslasssteuerung ein Schlauch und vom Vergaser ein Schlauch, der aber nicht mehr benutzt wird. Tja, woran liegt das Problem? Kann es Auslasssteuerung sein? Also irgendwann geht Auslasssteuerung an, aber er will halt nicht auf Hochtouren laufen, und das ist die originale AD und originaler Auspuff. Ich habe alles nochmal gewechselt und der Motor wird halt general überholt und seitdem läuft es nicht mehr. Luftfilter ist auch geputzt, Vergaser habe ich zweimal schon geputzt. Ist alles Originalvergaser, nichts verstellt. Ich weiß nicht, woran es liegt. Er wird halt schnell heiß, 85 Grad ist er jetzt schon, obwohl originaler AD drin ist und originaler Auspuff. Er qualmt wie Sau. Wasser im Zylinder ist nett, habe ich schon geguckt nach jeder Fahrt, ist immer, also immer so voll wie es ist und auf Normaltemperatur habe ich halt immer geguckt. Helft mir!